Der erste Text. Ganz kurz zu erklären, mein Bruder hat in einem Krankenhaus gearbeitet in Aleppo, wo die Flugzeuge da bombten. Und ich war einmal bei ihm und ich habe so gesehen, wie er da lebt und wie sein Tag ist. Er war alleine. Er war alleine, als ich meinen Freunden Blumen und Küsschen schenkte. Ich sah nie seine Unterlage. Er war alleine und war meine Hoffnung. Mein Gesicht, dass ich sein wurde. Ich bin einsam geworden, mein Bruder. Die Straßen sammelten mich vor der Kälte auf und von den Handschellen deiner Sorge. Ich wurde einsam. Ich sehe dich lachen und schüchtern, wie du Ferne überwindest und sagst, dass das Leben mehr wert sei, als hinter Gittern zu sein. Du sagst, du sagst, dass das Leben mehr wert sei, als hinter Gittern zu sein. Ich sehe an dir mein Licht. Die Form meines Gesichts entstammt von dir. Du bist der, der den Staub von meinem Herzen beseitigte. Meine Wunden öffnen sich bei deiner Stimme. Du warst alleine und trägst auf deinem Brust eine Zukunft ohne Flugzeuge und Kriege. Du drehst die Leichen zwischen deinen Händen. Du vergisst deine Freunde nicht. Die Felsen, deine Freunde, die du aufsammeltest mit Händen, die über deinen Zusammenbruch geweint haben. Wer war gegen dich, mein Bruder? Wer riss deine Lippen ab, damit du nicht lachst? Wer war der Schatten deiner Steine und wer beseitigte das Blut von deinen Augen? Wer erwischte dein Gesicht mit Küssen und wie weinst du? Wie weinst du? Ich vergesse deine Tränen. Ich sah dich, als hast du dir gegen den Wind bekämpft. Stur. Dein Bett rasieren und singen. Du singst vor die Kinder und Blumen und vor Chikifara. Ich wurde einsam, während du immer noch alleine bist. Ich wurde einsam, während du immer noch alleine bist und deine Zeit mit Träumen bekämpfst. Du machst die Kälte mit Kerzen aus. Du liebst eine Stadt, die dich nie lieben würde. Du wichst die Fäden des Todes von den Wänden und malst das Gesicht deines Kindes auf deinem Bett. Ich gehöre dir, mein Bruder. Ich gehöre dir, ich bin jetzt für dich da. Denn wenn du stur bleibst und singst, du bist nicht alleine gegen den Wind. Der Baum gebärte einen Ast, der dich als Zuflucht sieht. Welchen du wie den Frühling zwischen deinen Händen erziehst. Welchen du wie den Frühling zwischen deinen Händen erziehst. Ich bin jetzt für den Frühling zwischen den Händen erziehst.